Wer schreit da so? Was is los? Ja, Herr Magier, wie schaut's aus mit uns zwei? Scheiße, zwei von den Sorten. Speichern kann ich nix. I'm coming. Der brennt schon e bissel, gell? Scheiße, da hängen se an uns. Scheiße, Zwickmühle. Oh Gott. Bin gleich hin. Eine Heilung hab ich ja nimmer. Wart einmal. Pass auf, eine Salami. Die mag ich nicht. Fleischragout, weg das, hilft immer. Und ein Heiltrank. Das war der Frostjäger. Das war der Schweinepriester. Aha, da ist der Lummel. Reicht aber doch. Oh Gott, schon wieder ein Labyrinth. So, was haben wir da noch? Eisgolem, natürlich. Oh, da hinten gibt's ein paar Tränke, ha? Da hab ich ein paar. Tränkemäßig bin ich ziemlich am Ende. Diamant. Was sagt denn da? Komm ich da durch? Ja, gut. Da kann ich mich nicht durchbacken. Spinne, Spinne. Dann schluck's, bevor's Eier legt. Du, gell? Etwas mehr Anstand, wenn ich bitten darf. Do steht koaner. Ach so, die leben noch. Okay, ich meen, do war ich schon. Oh Gott, drei Stück schon. Wird immer besser. Okay, verabschiedet. Du, wie schaut denn aus? Kann ich irgendwas craften? Nee, oder? Ein Erzamulett. Brauch ich das? Ich mach's einmal. Damit mer's aa gemacht haben. So, da haben mer ein Kistel. Schild der kalten Tränen. Essenz der Unsterblichkeit. Blutreine Rüstung für 60 Sekunden. Und Klopapier. Ganz gut. Wer? Geht do wieder hinter. Also, verstehe. War die Folterkammer. Schlüssel zum Heiligtum. Die Armschienen des Feldherrn. Pass auf. Armschienen. Aktuell hab ich immer noch die Blutfliegen-Armschienen. 35 Rüstung. Nimm die hier. Erzamulett. Wobei, scheiß drauf. Das andere is besser. Ja, ein Golem. Geht do oba? Ja gut, ich besuch die. Wobei, komm nicht. Ja, Mann. Weiter do durch, nicht, oder? Natürlich, schön. Der Betrüger. Der hat den Terminator gemacht. Au. Bitte die Schnauze gehauen. Aber hallo. Dort neigehaut. Und wieder obi. Eine Kunst für sich. Und dann sin mer jetzt, wer is das da? Exidia. Hey. Plaudern oder raffe? Schaut denn aus. Plaudern. Ja gut, überzeugt. Ein Mensch auf geheiligtem Boden. Ich hab mich schon gefragt, wann ich euch, Anbael, über den Weg laufe. Wo sind die anderen? Fort, sie verrichten Xeshas Werk. Der Gestank der Anusiri haftet an seinem Fleisch. Schwester, zu mir! Scheiße. Eingesperrt, das auch noch. Richtig ganz gut. Ja, so, das könnt ein Problem werden. Die Deppen. Pass auf, das war schon mal die Spinne, gell? Aber die blöde Gute hat. Jawohl. Zefix, triff ich nimmer. Die dumme Kuh, die oben da. Die bescheuert. Und ich hab's. Alter. Eine lästige Angelegenheit, oder? Ja, pass auf, ich schätze mal, zum Holen gibt's ja nix, oder? Oder haben die was für mich? Ja, da is nix. Da haben se auch nix. Ich glaub, ich muss um aussehen. Da was drin? Nee, wieder. Glaub nix so gedacht. Er ist es. Wir sind die Geister der Anusiri, die Wächterinnen der Ordnung. Und wir kennen dein Schicksal. Du wirst dem dunklen König helfen, das Amulett des Schläfers zu Selena zu bringen, der letzten Überlebenden unseres Ordens, und ihn dadurch erlösen. Er will es nicht tun. Er hasst den dunklen König. Wisse, wenn du dem dunklen König nicht hilfst, wird sein Schicksal ein anderes sein. Und die Welt ist dem Untergang geweiht. Okay, Leute, und da is jetzt der Amboss der Könige, oder? Kann das sein? Heilige Essenz. Das is scheinbar ohne Bedeutung. Magisches Erz, oh schön. Die Rune des Erdbebens. Do schun, lauter Erze. Das gut is, braucht es nie, gell? Außer ich kann jetzt irgendwo schmieden. War natürlich e Sach. Göttlicher Hammer. Geil. Eine Kiste voller Ebenholz. Oder Schriftstücke. Stahlbarren. Die kann ich schmieden. Der Bogen des Leids. Schaden 44. Hey, das is ja. Der Bogen des Leids. Pass auf, den nimm ich. Wenn ich schon krieg. Stahlbarren. Innos Zorn. Heilige Essenz, oh Gott. Hätt ma schmieden kenne. Die heilige Essenz krieg ich doch noch net. Oder, wart einmal. Der vergessene Tempel. Wart einmal. Pass auf, meine Schriftstücke. Nochmal lernen. Innos Zorn. War ma lieber schön. Mit Schaden 65. Ich mein, en Bogen nimm ich eh net hier. Zumindest net so oft. Dafür brauch ich allerdings 20 Stahlbarren. Kann ich ma aber schmieden. Pass auf, Stahlbarren. Die Essenz hab ich, gell? Und dann gehn ma jetzt. Oder do. Die Klinge des Schwertmagiers. Schaden 36. Innos Zorn, her damit. Ja gut, Schwert geht immer, gell? Weiters. Jetzt hab ich zumindest en vernünftigen Säbel. Meinen Bogen kannst vergessen. Und dann hab ich noch, wart einmal. Einen Stufenaufstieg. Das werden wir meistern. Das ausbauen. Ja, die Frage, geht aus, oder wie? Oder bin ich do kemma? Weiß gar nimmer. Wobei, do geht's außer, gell? So, wer war denn des, hä?